Hey, salut zusammen, wie geht's so? Was läuft? Ein Weile her, seit ich das letzte Mal ein Pokémon Video gemacht habe, gell? Ja, heute ist der Release von Celebration gewesen. Also ist. Und ich konnte heute recht viel Zeugs holen. Nicht alles. Es ist nicht vieles auf Englisch rausgekommen, also nicht vieles. Das meiste, ein paar grosse Sachen fehlen noch. Aber auf jeden Fall das meiste habe ich können besorgen auf Englisch, ohne Probleme. Später mache ich dann wahrscheinlich so in 2 Wochen nochmal ein Folgevideo wahrscheinlich mit dem Rest, der rauskommt. Aber sonst, ja, habe ich etwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Produkte, wo Pokémon Celebration sind, Baby. Also nehmen wir mal das, das lassen wir für nachher, was ich da gerade in die Hand genommen habe. Die schöne Karte lassen wir auch für nachher. Machen wir gerade die zwei Sachen als erstes auf, die wir da gerade sehen. Okay. Also, wir haben der Dragapult Prime. Da innen haben wir zwei Celebrations. Ein Vivid, weil das ist meistens so in den kleinen Boxen. Es ist noch, wie ihr seht, da, ah, Coin. Aber das ist doch die, ist das das mit dem, ah nein, ich habe einen anderen da mit einem Pin gesehen gerade. Das ist einfach da mit der Coin. Hoffen wir mal, es sieht nicht aus, als wäre es Metall, es hat wieder Plastik. Da haben wir die Karte, die da ist, und hinten dran sehen wir noch, dass wahrscheinlich der Dings ist. Ich mache den gerade auf und dann können wir gerade reinschauen, was es so hat. So Boys, das ist die Münze und wie ich es eingeschätzt habe, es ist fucking Plastik. Es wird mal ein Set rauskommen, wo noch ist, wie schon gesagt, es gibt ja noch eine Box, die grosse, die wir noch nicht haben, und die wird wahrscheinlich Metallcoins drin haben. Ich hoffe auf Gott, dass es die Coin geben wird. Aber einfach in Metall, weil ich finde es schon schade. Das ist ja verdammt schön, die 25 Anniversary Coin, alle. Aber einfach aus Plastik, ja, muss ich schon sagen, ist ein bisschen schade. Dann haben wir, was mich mehr überrascht hat, mit dem reinziehen. Das ist der Dragapult 25th Anniversary Card. Holy shit, nee, die sieht verdammt schön aus, Alter. Damn, Alter, für das 25. Jubiläum. Damn. Nicht schlecht, Alter. Ich weiß nicht, was ihr sagt, Boys, aber ich finde, die Karte sieht phänomenal aus, Alter. Richtig, richtig schön. Und natürlich, wenn es dir richtig, richtig gefällt, Big Boy Edition. Das sieht insanely nice aus, muss ich ehrlich gesagt sagen. Und dann nochmal etwas, was drin ist. Ich zeige gerade noch ganz schön. Und zwar das da. Yep, da ist noch irgendetwas drin gewesen, ein kleiner Bonus. Machen wir mal auf. Und zwar, ah, wenn du so ein Fan bist, wenn du halt willst. Ich würde meine Karte nie in dem tun, das ist wirklich viel zu klein. Also ist wahrscheinlich, darum, ich glaube, das haben sie extra getan, um können den Preis ein bisschen aufzutun. Das war 25 Stutz gewesen, was vielleicht billig aussieht, aber du bekommst nicht viel für das. Du bekommst die Vivid und zwei Celebration Päckchen. So, oh, wow, merci, gell? Und ja, das macht es nicht wirklich worth it, der Dragapult Dingsbums da. Aber es geht auf jeden Fall schön aus. Zum Sammeln, ich werde es wahrscheinlich reinlassen und nicht groß auspacken. Und was auch noch drin ist, ist das da. Was haben wir das ist? Pokémon Prime. Könnt ihr mal Pause machen, wenn ihr mal das durchlesen wollt, was das ist. Aber ah, das ist, ah, ich glaube, ich kann es ganz schön lesen. Es ist wahrscheinlich irgendeine alte Karte, die es früher mal gegeben hat oder so. So, und es wohl einfach mal remaked oder so, so in dem Stil halt, keine Ahnung. Aber es sieht verdammt schön aus, muss ich sagen. Also Boys, dann gebt mir einen kleinen Moment und dann können wir eigentlich mal anfangen, so die ersten paar Päckchen aufmachen. So, was wir haben, ist ein Vivid, sehr cool, und zwei Celebrations. Nicht viele Karten drin, wir sehen, das hat nur vier drin. Wie das funktionieren wird, ob du eins führen tust, eins hinten, wir sehen es dann. Für den Anfang einfach mal Vivid aufmachen, Boys. So, machen wir auf. So, schnell drücken. Ich nehme kurz schnell die Karte da weg. Und dann umdrehen. Ihr kennt unser Spiel 1, 2, 3. Obwohl ich ehrlich gesagt sagen muss, ich würde einfach nicht durchgehen, weil das sind alles Shit, die wir schon gesehen haben. Und ganz ehrlich, es interessiert mich jetzt nicht so fest. Der nächste grosse, also einfach der nächste Set, der rauskommt, außerhalb von Celebrations jetzt, wird sie Fusion Strike hat das, glaube ich, geheißen. Das ist ohne Scheiß ein neues Set mit Mew, wo ich oh, nice, Alter. Der erste Karte und a Beauty. Nice, Alter. Holy shit, das habe ich jetzt nicht gesehen. Super cool, Alter. Nicht schlecht, Alter. Ein Full Art Trainer. Yes, boy. Yes, ey. Oh, sehr schön, Alter. Kein Damage an der Karte, nicht, Baby. Und jetzt können wir Celebrations, yep. Ganz neues Set. Es hat nicht viel Karten drin, soweit ich weiß. Es ist wirklich ganz klein. Wir sehen es dann unten rechts, aber ich glaube, es hat etwas von zwischen 30 und 40 Karten nur. So, machen wir mal auf und hoffen wir mal auf ein paar gute Pulls. Wie schon gesagt, ich weiß wirklich nicht. Oh wow, machst du auf und das Erste, was du siehst, ist ohne Scheiß ein fucking Foil. Damn, nicht schlecht. Wow, 25 Karten groß nur. Das heißt, es muss wahrscheinlich noch ein paar Secret Rares haben. 25 ist nicht viel, Alter. Wow, aber schaut mal die Weltallkarte. Wow, die sieht very cool aus. Alter, man sieht sogar von mir fucking Cam, Alter, wie gut das aussieht. Die nächste Karte. Wow, Bro! Was sind das für schöne Karten? Wow, Alter, wow. Die no, damn, die haben das gepusht, Celebration. Das wird, ich sag's euch jetzt, also wenn die ersten Videos von dem auftauchen, außerhalb von meinem jetzt, die Leute werden die jagen, also, geile Karte, gib da an, bro. No way, Alter, so geil! Was ist das für ein Set Number? Ich sehe es nicht. 15 von 2, Alter, die sieht cool aus! Wow, das hat so einen richtig schönen Mod drauf, Alter. Wow, mega schön. Gerade noch, Alter, und zum Schluss. Oh, wow, ein wie? Okay, mit so einem 25. Universum. Anniversary, fucking hell, Alter, mein Hirn, die Karten sind so schön, Alter, Bro. What the fuck? Und das ist schon wieder 25. Hey, Neri, what the fuck sind das für geile Pulls, man, Alter? Bro, what the fuck? Ja, die sind so geil, man. Bro, holy shit, Neri. Ich sag dir jetzt schon, in 10 Jahren wird jede einzelne Karte von denen etwas wert sein. Die sehen ja insane aus, Alter. What the fuck? Okay, pullen. Ich schaue nicht. Sorry, Jungs, wenn ihr die hinterste Karte schon gesehen habt. Tut mir leid. Dialga? Alter, das sind alles Foils, Alter. Garantie. Oh, Nieri, schau, wie herzig. Holy shit, Nieri, was für eine geile. Oh, bruh. Digga. Was ich sagen soll, das sieht einfach hure cool aus, Alter. Das ist Lillie, Mann, Alter. No fucking way. Oh, bro. Oh mein Gott, das ist so geile Karte, Mann. Sorry, das ist so behindert, Jungs, Alter, aber bruh, was sind das für geile Karten? Keine Setnummer, gell? Ja, das sind so mega jung. Ah, das ist die Birthday-Karte, ich kann mich noch erinnern. Das ist früher so gewesen, du hast das gekauft, so dass mit dem hast du nicht spielen, weil, look, if it's not your birthday, this attack does 30 damage. If it's your flip a coin, if head, this attack 30 damage plus 50 more damage. Und Leute haben einfach gelogen, so mit dieser Karte anscheinend und gesagt, ja, ich hab Geburtstag, by the way. So geil, du gibst eigentlich deinen eigenen Namen ein, your birthday, bla bla bla. Ja, okay, ich meine, jetzt haben sie das angetan, aber keine, ah, das ist so eine schöne Karte, ey. Und, ah nein, die hat, oder, hat die vorige das kann? Sorry, ich meine, ich habe es jetzt gezeigt, scheißegal, aber, ah, nicht jede hat eine V in dem Fall, eine V-Karte drin in dem Fall, aber ich kann es wirklich meinen, what the hell, okay, aber wow, oh, schau da wieder mit Lillie, oh, es hat so eine ganze Trilogie-Karte mit ihr, holy shit, Alter, es ist einer von meinen Lieblingstrainerinnen vom Designer, es ist mega simpel, Alter, einfach eine kleine Blondine mit dem schönen Sommerkleid. Mehr muss ich nicht sagen, es ist einfach ein cute Character Design. Und plus noch mit der Lunala, Alter, einer von der geileren Legendaries, Alter. Bruh, oh, die Karte. Oh, Jungs, das ist schon mal alles fürs Erste. Ich mache gerade schon den nächsten Set ready. Ich muss die noch unbedingt sleeven, jeder einzelne, weil die sind so bassen. Ein kleiner Moment, Boys. So, Boys, der nächste ist Zamazenta Deluxe Pin Collection. Wie ihr seht, ein Pikachu Pin auf rechts, sehr cute. Zacian. Und hat es ein Big Boy? Oh, really? Der hat keine Big Boy Karte drin? Ich sehe es hinten dran keine Big Boy Karte. Wir sehen es dann, aber ja. Ich mach mal auf, Boys. Ich bin sehr hype. Hype. So, Boys. Hier ist der Zacian X. Blade Run, Brave Blade, schönes Glänzen. Leider keine grosse Karte gehabt, blöderweise. Ja, im Fall. Ohne Scheiß, die hat keine grosse Big Boy Karte gehabt, enttäuschenderweise. Oh, Jesus Christ. Aber nichtsdestotrotz sehr schöne Karte. Es hat auch wieder so einen Infozettel gehabt. Hätte ich jetzt keinen Bock für einen. Warte noch mal schön, Boys. Ist das jetzt? So. Tue ich den gerade schnell sleeven, Boys, und dann können wir gerade weitermachen mit dem nächsten Set. Und zwar, wir machen immer am Anfang die normale auf. Also, ah ja! Look at der geile Pinner, man, ist so geil. Surfing Pikachu, yeah, so cute, Alter. Wow. Oh my God. Nein, sorry. Der war herbe cute, Alter. Ohne Scheiß, Mann, Alter. Also, wahrscheinlich kannst du es wegnehmen und so ein bisschen kleiner machen, den Pin, aber wow, das ist so schön, Alter. Ich finde es cool, ich finde es genial, Alter. Der ist wirklich nice, ey. Holy shit, ey. Lassen wir den dahinter mit den Coinli. Wir haben da noch die andere Karte im Celebrations, aber wir machen wie immer erstmal die einfach die normale auf, Boys. Einfach, dass wir die da los sind, die stinknormale. Wir haben da, Jesus Christ, man, schaut auf eure Kinder oder so. Sorry, dass ihr so Scheiß hört, aber ich habe wirklich keinen Bock, Fenster zu machen. Ich meine, für wen macht das Video? Für euch. So. Ich habe noch vergessen, ich habe einen Sack da für den Müll. So, dann nehmen wir da raus. Eins, zwei, drei. Weg mit der Energy. Und Jungs, ich weiß nicht, Alter. Schauen wir einfach nicht die Karte. Ich habe wirklich keine. Ich will zu den Celebrations gehen, so schnell ich kann. Weil ich bin wirklich jetzt momentan in dem Status, wo ich einfach sage, fuck it, Alter. Ich habe wirklich keinen Bock, jetzt da schauen, was noch allenfalls drin ist und was nicht. So, schauen wir gerade rein, machen wir auf, drehen wir um, es hat etwas. Schauen wir gerade, wie immer, 1, 2, 3. Machen wir trotzdem das, weg mit der Energy, was ist drin? Lycanroc, gut, weg mit dir. Und jetzt gehen wir zu der guten Karte. Sorry, aber ich werde wirklich nicht stundenlang hocken, so, ah ja, wunderschön, ah ja. Okay. Machen wir hier auf. So bizarr, Alter, wie das da gemacht ist. Ich bin jetzt noch gespannt wegen der Dings. So. So, und pullst das einfach? Wie drehst du das? Oh, sind die Karten sehr schön gemacht dahinter. Nice. Wahrscheinlich einfach pullen und haben wir. Also, sehen das am Anfang. Wie, das ist so eine schöne Karte, Alter. Egal, die sind sogar Doubles alle. Oh, Reshiram. Das ist, glaube ich, mein all-time favorite Legendary, Mann, Alter. Wow, so eine schöne Karte, Alter. Cosmog, das ist die erste. Jetzt haben wir alle drei mit der Lily. So geil, Alter. So herzig. Das ist so eine schöne Karte, Alter. Oh my God. Surfing Pikachu. So geil, Alter. No way. So eine coole Karte, Digga. Sorry, das ist jetzt einfach, das habe ich jetzt nicht gesehen, der Surfing Pikachu, Alter. So geil, Alter. Hat, ist das all, ja, das ist die letzte. Hat in dem Fall keine Oldschool-Karte drin gehabt. Ja, trotzdem. Oh mein Gott, Alter. So eine schöne und geile Karte, Alter. Alter, das Set ist so geil, Alter. Da so schöne Karten drin, Mann, Alter. What the fuck, Mann, Alter. Surfing Pikachu, Jungs. So genial, Mann, Alter. Oh mein Gott, Alter. Das ist im Fall eine alte Karte. Die haben sie auch wieder zurückgebracht. Ihr habt ja gesehen, das ist der Pikachu ist ein bisschen Thick Boy gewesen. Okay. Oh, ich sehe gerade, die erste Karte ist super. Hat das? Ich glaube, das ist gleich. Ich glaube, das ist wahrscheinlich jede Karte. Ich meine, da wird jede fucking Karte gut sein, egal was es ist. So. Ein super schöner Ho-Oh, sieht phänomenal aus. Xerneas, das ist so im Weltall. Ey, sie sind. Oh shit, no! Surfing Pikachu VMAX! Oh shit, Alter! So geil, Alter! No way! Gerade nach dem VMAX, ey, so geil, Alter! Oh mein Gott, look that chunky boy, aber look that chunky boy, oh, das ist so cute, Digga! Oh mein Gott, Alter, oh, das ist so ein geiles Set, Mann, Alter. Oh Mann, sogar wenn ich Doubles von dem hätte, Mann, ich würde mich nicht klagen, das sind so schöne Karten, alle. Holy, ist das ein Secret Rare oder? Das ist ein normal 9 von irgendetwas. Was ist denn das Surfing? 8, okay, cool. Boah, das ist so eine geile Karte, Alter. Wundere mich gerade wegen Secret Rares, was für welche das haben wird, Alter. Weil wir haben bisher zwei Oldschool-Karten gezogen. Team Rocket, wo Super schön ist, by the way. Das muss man auch noch erwähnen, das ist eine super schöne Karte. Und was haben wir noch? Der andere. Ist auch wieder ein Pikachu gewesen. Ah, der Birthday Pikachu, der ist phänomenal gewesen. Weg mit dir. Dann haben wir. Oh, der sieht badass aus, Kyogre, Mann. Das ist mit Team Aqua, Mann, Alter. Wir sind mega beliebt, ich kann mich noch erinnern, Team Aqua. Ey, die Karten sind so schön, Alter. Ho. Sieht so cool aus. Oh, Zekrom. Oh. Und oh, oh, ah, Solgaleo, wir haben sogar noch, die haben nicht nur Lunastra, Solgaleo auch noch gemacht. Cool, das sind eigentlich alle Lilly-Karten wahrscheinlich. Das ist phänomenal. Ich hoffe, es gibt noch so etwas wie Wii oder so mit dem. Das wäre geil. Ah, so, Karte. Baby. Kannst du, was ich sagen soll? Das sind so gute Karten. What the fuck, man? Das ist so. Alter. Jesus Christ, sind die Karten. Oh, damn, Alter, da haben sie. Wie, yeah. Nein, wirklich, Alter, was sie da gemacht haben, das ist ja insane, Alter. Aber ich habe nicht so viel Shit gehabt. Ich hab noch so viel fucking Shit zum Aufmachen, muss ich sagen. Ja, ich bin gespannt, wie viele Doubles wir von der Karte bekommen. Reshiram. Oh, die herzige Cosmo-Karte. Yveltal und zum Schluss. Oh, so geil, Alter, der Mew. Oh, Alter. Oh, bruh, die haben sich gepusht mit dem Set, Alter. Die haben phänomenal gute Shit rausgebracht. Bro. Ho, ho. Ho, Jesus Christ, Niere. Bruh. Bruh, ich bin zu hype, Alter. Wir müssen gerade weitermachen, Alter. Ich kann das nachher sleeven. Ich muss noch ein Paket aufmachen, weil das ist insane, Alter. Ich komme gerade, Boys. So, Boys, der nächste ist Lance's Charizardo. Wir haben wieder vier Celebrations und zwei normale irgendetwas. Hoffen wir auf etwas Gutes. Ich mache gerade auf, mache ich ready. Und hier ist der Gimmick, dass einfach die hast du so eine spezielle Karte oder mit Trainer-Karten und so. Sie sehen super aus. So, Boys. Da ist sie. Ich habe sie ein bisschen angeschlagen. Ich hoffe, nein, nicht gut. Alter, wow, Alter. Lance's Charizard, Alter. Super geil, Alter. Sehr schöne Karte, sehr schöne Karte, Alter. Das heißt, da ist noch die Babu und jetzt machen wir gerade weiter. Nachher, ich will noch schnell noch. Oh, nice baby. We love you, baby. So Boys, ihr wisst ja, als erstes kommt, wie immer, die normale Packlist. Wir werden es nicht hier wirklich nicht gross da machen, wirklich einfach geschwind auf, Jesus Christ. Geschwind aufmachen, schauen, ob es etwas Gutes drin haben wird, wenn nicht, dann nicht. Es hat nichts Gutes drin. Schauen wir geschwind, was es ist. Es ist nichts. Weg mit dir. Auf dem Stapel, wo wir nicht gebrauchen können. Battle Styles, hoffen wir mal, da vielleicht ist ein guter, weil das hat ein paar gute Alt Arts, kann ich mich noch erinnern. Da haben wir Glück. Vielleicht auch nicht. Es hat etwas Gutes drin. Also gebt mir kurz eine Sekunde, Boys. Wie immer 1, 2, 3. Nicht groß spielen, einfach schön umdrehen und hoffen, dass etwas Gutes drin ist. Also und. Wupp, und es ist ein Houndoom. Gut, nichts Spezielles, habe ich schon. Oh, ganz schön hat das ein bisschen. So, jetzt gehen wir zu den guten Boys, Alter. Oh, das sind so gute Karten, Mann. Oh Gott, David, Boy, Alter. Die Celebrations. Die Celebrations. Oh, was das für ein Set ist, Alter. Oh, das macht so Spaß, die aufmachen, Alter. Leck mir. Nein, wirklich, Alter. Oh Gott, die sind so gut, ey. Die sind so phänomenal gute Karten. Ich sehe, die Lilly ist da vorne, haben wir schon wieder mal. Dann mit der Cosmog, Yveltal, Zekrom und oh, damn, Alter, das ist eine geile Karte, Boys. Oh mein Gott, Alter. Professor's Research. Mann, ey, die haben sich Mühe gegeben mit dem Set, Alter. Das ist eine verdammt gute Karte, muss ich sagen, mal, Alter. Mir gefällt die Scherbe fest, Alter. Oh, Professor Oak, Alter. Wie Classic als das habe ich das Gefühl, geht wirklich nicht im Fall, Alter. Okay. Kommen wir mal wieder auf ein paar andere gute Pulls. Das ist wirklich alles gleich. Ich glaube, das zeigt nichts das mal. Haben wir wieder mal einen sehr schönen Kyogre. Das weiss ich, ich habe. Oh! Rocket Zapdos, wieder ein Classic. Oh mein Gott, Alter, sieht die schön aus, Alter. Holy shit, Niere, Mann. Ich wundere mich, wie vieles von denen so Oldschool-Karten hat man. Oh mein Gott, die sieht so schön aus, Alter. Das ist so ein Set, Team Rockets Set oder so. Das ist heute huere begehrt im Fall des Sets, Alter. Dass sie die wieder reprintet haben, Alter. Das ist insane, Alter. Oh mein Gott, Alter. Schau den Stil an von früher, ey. Und, oh, so Galio, cool. Damn, Alter, sehr schöne Karte, Alter. Wow, Alter. Wow, ey. Ich kann nicht sagen, wie Spaß das macht, das Set aufmachen, Alter. Holy shit, Alter. Das Problem ist, wir haben, glaube ich, schon alle normale Karten, das meiste schon gepullt. Dass eigentlich schon nur noch Doubles sind da, wo du hast, man, Alter. Fuck. Dialga. Ah, da wäre jetzt der Dings gewesen. Und zum Schluss haben wir noch. Oh, Luna, ich finde die Karten so schön. Egal ob Doubles oder nicht, das sind so nice fucking Karten, Bro, Alter. Holy shit, Niere. Bruh. Ich glaube, für das müsste ich eine Schere holen, Mann. Das ist schon etwas mühsamer zum Aufmachen, muss ich ehrlich so sagen. Sorry, Boys, dass ich so nicht vor der Kamera komme mit der Hand, aber es ist wirklich mega mühsam zum Aufmachen. Ich glaube, dadurch, dass es halt nur vier Karten sind, weißt du, ist es schwieriger zum Aufmachen. Das weißt du, nice, Mann, Alter. Ich schwör, ich bin so froh mit dem, Alter. Holy shit, Mann, Alter. Ich liebe die Lili-Karten, die sind so cute, Mann, Alter. Also hoffen wir mal wieder, dass die Karte gut ist. Nice. Kyogre und zum Schluss. Oh shit! Oh mein Gott, no way! Shiny Mew! So geil, Alter! No fucking way! Oh mein Gott, so eine schöne Karte! Holy shit! Boah! Yeah, no way, Alter! So eine geile Karte, Mann! Wow! Damn, die sieht insane aus, Alter. Holy shit, yeah. Bruh. Oh Mann, ey. Jungs, dann haben wir gerade wieder. Das ist wieder mal Sleeving Time, weil es sind sich schon die Karten ein bisschen gesammelt. Ich bin gerade wieder da. Und noch haben wir noch den da, Dark Sylveon. Die meisten würden sich wundern, warum nicht von diesen zwei den Dings als letztes machen, Charizard. Ganz einfach, ich habe die Evolutions einfach lieber. Ich mache es gerade ready und dann können wir gerade schauen. Wie immer. Also, auf. Dann schauen wir mal, ist es so, ist es so, es ist nichts drin. Subtidu, dann schauen wir geschwind drin, was könnte es sein. Basically nichts, es ist der hässliche Dinosaurier, der zum Fossil ist und dann bla bla bla, ich weiß doch nicht. Sorry Boys, das ist schön, ich habe die Karte falsch angenommen. So. Dann wieder ein Battle Styles, kann schöne Karten haben, kann gar nicht haben. Ab und zu habe ich Pech mit dem Set, Glück mit dem Set, was auch immer, einfach irgendetwas. Es hat anscheinend irgendetwas, interessanterweise. Wie immer, gucken wir mal. 1, 2, 3, weg damit, ist irgendetwas hinter. Es ist einfach ein Foil und dann weg. Ah ja, stimmt. Dark Sylveon. Wenn ihr euch fragt, was genau das ist, all die Karten, die ich sage, Lances, Pokémon und Dark Sylveon, das sind Anspielungen auf früher damals. Weil früher hat man die so gemacht, es hat so spezielle Stils gehabt, zum Beispiel Lances, bla bla bla, oder einfach irgendetwas, bla bla bla, Charizard, bla bla bla, so oder so, weißt du. Und das ist jetzt Dark Sylveon, das hat auch früher Dark, ich glaube Zapdos haben wir vielleicht gesehen, ich glaube, das ist ja Dark Zapdos vorher. Ja, jetzt kommen wir zu den guten Boys und zwar, hu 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 boy, jetzt schauen wir mal, ob es feinste haben wird. Gucken wir mal. Ho, ho. Oh, Lugia, habe ich noch nicht gehabt. Oh, nice, Alter, Blastoise, so geil. Das heisst, das wird wahrscheinlich, ich sage jetzt schon, die begehrteste Karte in diesem Set wird sicher sein, wenn es Blastoise hat, im Oldschool-Stil wie da. Es wird sicher ein Glurak haben, Alter. Ich sag's euch jetzt, oder ein Charizard halt. Der wird sicher huere begehrt sein. Huere schön, Alter. Und oh! No Gott, so eine herzige Karte. Digga, no way, Alter. Oh, so cool, Alter. Oh mein Gott. Das ist so ein geiles Set, Alter. Das hat so gute Karten drin. Bruh. Das ist ein Basic Pikachu, Alter. Holy shit, Niere. Sorry, dass ich so durchdrehe, aber oh, das hat so gute Karten drin. Da hat so gute Karten drin. Holy shit, Niere. Bruh. Ich weiß nicht, warum ich das so mache. Kyogre, Yveltal, Ho-Oh, schadet nicht und. Oh, Professor. No way. So geil! Also, schau da, der ist so richtig schön auf dem Board am Zeichnen. So, let me do my research. So geil, Alter. Damn, das ist wirklich so gute Karten drin, Mann, Alter. Holy shit, man. Das ist nur 25, Alter. What the fuck, man, Alter. Für das Jubiläum haben sie sich mega gepusht, man. Muss ich sagen, man. Man muss sie sagen. Da haben sie sich mega Mühe gegeben, man, Alter. Der nächste. God damn, Alter. Komm jetzt. Und die Karte über denen. Das ist also fucking. Einfach so und weg mit dir. Zekrom, Ho-Oh, schade, leider nicht. Und zum Schluss Zacian. Welches war es? Zacian oder wer haben wir vorher geholt? Irgendeiner von den Weiss haben wir da auch noch gehabt. Ich wette, dass wir beide haben. Ich glaube, wir haben den Shield Boy gehabt. Zekrom, gell? Oder ist das? Nein, das ist Zekrom. Ja, ist doch egal, alles. Trotzdem, schöne Karte. So, dann haben wir den. So, weg mit dir. Dann schauen wir, was haben wir so schön. Yveltal. Und wir, oh, Cosmo, nice. Ich liebe die Karte, ist so herzig. Dann haben wir. Oh, nice! Oh mein Gott, Alter, no way, mein Lieblings-Legendary! Oh, bruh. Oh mein Gott, was ist mit diesen Karten? Das Set ist insane! Bro, holy shit, so eine schöne Karte. Oh mein Gott, Alter, ich sehe das vielleicht am Cam nicht, aber so, wenn das vor deinen Augen ist. Jesus. Almighty Christ. Nice. Bruh, what the hell, Alter. Das sieht in fucking insane aus, Alter. Oh, sieht hier cool aus. Oh mein Gott, ich sieht so genial aus. Irgendetwas hinterher Spezielles? Nein. Bro! Alter, das ist so geil, Alter. Ich kann nicht beschreiben, wie insane ich finde, wie das aussieht, Alter. Wenn das vor eigenen Augen siehst, das sieht sogar noch insaner aus, Alter. Jesus Christ, also, mit dem Set haben sie sich wirklich übertroffen. Reshiram, mein Favorite Legendary. Unglaublich, Alter. Oh. Bruh. Jesus Christ, ist das so schön. Ich kann mich nicht dran satt schauen, Mann, Alter. Damn, Alter. Okay, wir müssen weitermachen, Boys. Ich tue sie noch schnell sleeven und dann machen wir weiter. So, Boys, der nächste grosse Set ist das da. V-Union heisst das. Du spielst das wie mit den vier Karten. Das ist so irgendetwas wahrscheinlich wie so Exodia oder so ein Scheiß, Alter. Ich meine, das ist irgendwie die beste Beschreibung, die ich habe. Das Geile ist, es hat eine grosse Karte, die du noch rein tun kannst, was ich sehr, sehr schön finde, weil, ja, ich muss ehrlich gesagt sagen, ich bin nicht so ein grosser Fan von dem Union-Karten da, wie die vier separate da. Es hat noch drei andere Sets mit Greninja, Zamazenta, glaube ich, und Mewtwo, glaube ich. Ich habe mir überlegt, die kaufen, wegen der kleinen Kärtchen, weißt du, aber das ist keine Celebration, ist einfach normal, aber ich habe gefunden, nee, brauche ich nicht. Ich weiß nicht einmal, was ich mit diesen vier machen soll, Alter. Ich meine, die grosse ist schön und gut. Ich habe ja einen Folder für die grosse Karte. Aber die kleine, wie willst du sie schön aufstellen irgendwie in einem Binder? Du hast nur die vier, tust sie an und dann was, weißt du? Also, ja, ich finde es schön, die grosse. Aber die vier Unions, weiß nicht, ich hätte eher einfach eine kleine mit alle. Aber ich zeige euch noch dann etwas nachher, ich mache noch schnell auf. Ich habe es noch nicht aufgemacht, Boys, aber wir müssen mal einziehen. Schau das an, sogar der Dings, der Plastik da rundum herum ist geil. Das ist so schön, Alter. What the fuck, man. Boys, was ich glaube, ich mache mit dem, ich glaube, ich lasse es einfach so drin, die vier Karten, weil ich weiß wirklich nicht, wohin. Die sind am besten da geschützt. Sind schön reingedrückt, dass ja kein Staub oder so reinkommt, und ich werde es wahrscheinlich einfach so lassen. Ihr habt mal die einzelne Karte hier und ich zeige gerade die große, ganz kleinen Moment. So, das ist die große, so eine schöne Karte. Ich finde sie super geil. Ich weiß nicht, was ich sage, aber ich finde sie super. Wenn ihr jetzt schaut, ihr seht vielleicht, jeder Pikachu, wie hier drauf ist, hat einen anderen Stil. Das sind eine Collaboration zwischen allen Artisten, die jemals eine Karte gemacht haben für Pokémon. Fast alle, ich glaube, ein paar nicht, aber die meisten auf jeden Fall. Und haben einfach alles zusammengetan in ein fucking Set. Ich meine, schau den an, der ist nice, Alter. Oder da, das ist so ein Scream-Set gewesen. Ich kenne vielleicht das eine Bild da, der Schrei, wie heisst es auf Deutsch. Sie haben so mit verschiedenen Pokémon das da gemacht. Das ist mega, mega cool gewesen, Alter. Ich finde es sehr nice. Ich finde es ultra geil im Fall, Alter. Das ist super geil gemacht, man, finde ich. Das ist eine nice Celebration von die 25 Jahre Pikachu, die gemacht ist, Alter. Es gibt noch mal eine andere, wo du so eine riesige Pikachu-Figur bekommst, die ich gerne hätte, aber wie schon gesagt, erst in 2 Wochen. Ihr müsst euch für die restlichen Sachen noch gedulden. Es sind nicht viele, ich glaube, es sind nur noch zwei oder drei Päckchen, die ich bestellen kann, aber der Rest eigentlich schon alles. Boys, wie immer, als Erstes die da. Einfach, dass wir die los sind. Wirklich, bei so einem Hype-Set, der einzige Grund, warum da jetzt etwas Gutes sein wäre, wäre. Oh, sorry, das wollte ich nicht zeigen. Ja, fuck, jetzt schon spät. Wer auch immer es hat, hat. Weil so ein geiles Set und hast du so etwas, muss ich auch sagen, ja, nee, ich habe wirklich keinen Bock. Was ist das schön drin? Ein Vogel. Dann haben wir noch Battle Styles. Entweder hast du Glück da oder Pech da. Ich habe meistens Pech gehabt, ein paar Mal random ein Glück und ich check das Set nicht, muss ich ehrlich sagen. Egal, was ist das? Nicht. Ja, dann können wir es eigentlich gerade sehen lassen. Nicht. So, tun wir das da rein. Dann können wir die schnell fortschmeißen, die zwei. Und. Ah ja, noch etwas. Das war noch drin in der Pikachu Pack. Professor Burnett. Das ist in Japan eine Karte gewesen, die du bekommst als eine Promo, glaube ich. Und da bekommst du es jetzt einfach mit dem, oder? Was ich ziemlich, ziemlich nice finde. Weil ich glaube, sonst wäre es wahrscheinlich einfach ein normaler Päckchen drin gewesen. Ich weiß es nicht. Ich check nicht, was so speziell an der ist. Herzige Professor, aber sonst kann ich auch nicht großartig über sie sagen. Ja, fangen wir an mit den guten Boys, alle. Pizza durch. Damn, Alter, ich bin so hyped. Oh, alle Karten sind so gut auf dem Set, alle. Oh mein Gott, Alter. Alter, das ist scheiß Liebe. Oh Mann, alle Karten sind so schön aus dem Set, Alter. God damn, Kyogre. Jetzt haben wir ein Lugia. Zum Schluss haben wir. Oh, Professor Research, so eine geile Karte. Ich finde, die haben sie so gut gemacht, Alter. Weg mit dir. So, und haben wir etwas? Nicht. Und. Oh, nein, Alter, schon wieder ein Pikachu. Ich finde das so gut, Alter. Oh man, sogar Doubles von denen sind so genial. Ich finde sie so gut, die Karten. Die sind so. So eine Raupe, die habe ich gar nicht gesehen. Da oben so. Auf dem Haben. Geil. Oh, Jesus. Das ist so ein geiles Set. Aber das ist wahrscheinlich auch so etwas, wo einmal aufmachen, dann hast du es. Aber ich muss sagen, so wirklich von, du hast so viele gute Pulls da, habe ich das Gefühl meistens, dass es wirklich fucking egal ist alles. Ohne Scheiße. Oh, Palkia, ich glaube, den habe ich noch. Oh, ich finde die so gut. Guck mal nicht mal an. Oh, Zekrom sieht so bad. Ich wünsche noch, der N wäre noch auf einer von diesen Karten drauf. Alter. Oh, Zacian, nice, nice. Okay. Wie schon gesagt, wir kommen jetzt sicher langsam aber sicher zu den Doubles an, Mann. Es wird nicht mehr allzu viel jetzt Karten haben, wo du sagst, wow. Mit Ausnahme halt wahrscheinlich von den Reprints, von den ganz alten Karten. Wenn wir da noch etwas Gutes bekommen, dann ist noch nice. Oder? Aber ansonsten, Ja. Aber wie schon gesagt, ich kann mich nicht klagen, Alter. Holy shit, man. Die Karten hier sind so nice, dass ich mich wirklich. Oh, Baby! Oh, nice, man! Oh, Zekrom! Damn, Alter. Der Gegenstück von Reshiram. Nice, man, Alter. Von meinem fucking Lieblingsgen, Alter. Nicht schlecht, man, Alter. Leck mir, Alter. Oh, Baby. Oh, bruh, no way. I'm denke auch ein paar nehmen wir den weg. Surfing Pikachu Double. Oh mein Gott, Alter. Ich liebe das Set. Das hat so gute Karten. Mein Gott, Alter. Holy shit, Niere. Oh, bruh. Oh mein Gott, man, Alter. Was sind das für geile fucking Karten, man. Nein, wirklich, Alter. Holy shit, Niere, man, Alter. Oh, bruh. Gut, also. Ja, ich mache nochmal schon ein paar Sleeving, das ist wieder der letzte Pack aus dem Bus, so wie vorher mit Reshiram, super. Ich hab noch ein paar, Alter. Ich bin noch nicht fertig. Ich habe wirklich noch ein paar Sachen, die ich noch machen kann. Jesus Christ, ja. Kommen gerade. So, Boys, das Nächste ist das da. Ja, es ist ein Tin-Set wieder. Ein verdammt riesen Tin-Set sogar, Alter. Yep. Ich habe wieder mal ein ganzes fucking Tin-Set bestellt. Ich meine, wie schon gesagt, ich weiß nicht mal, ob es worth it ist, jetzt das da aufmachen, weil ich habe eigentlich schon das meiste Gute schon gepullt. Es wird jetzt nur noch so ein Rest haben von der Karte wahrscheinlich. Und ja, ich glaube, es sind 8 Tins drin, gell? 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Genau, 8 Tins hat es drin. Und jeweils einer von den vier, die da, glaube ich, sind drauf. Ja, machen wir uns mal ready. Und wir machen jeden einzelnen auf. So, fangen wir mit dem ersten an. Leider weiss ich nicht, wo mein treues Messer ist, deswegen habe ich ein Küchenmesser genommen. Schneidet nicht einmal, super. Jetzt. So. Da haben wir drauf Bisasam, Glumanda, Shiggy oder halt Charizard. Keine Ahnung. Ja, ich spiele zwar hauptsächlich auf Englisch, aber ich kann immer noch mehr, hauptsächlich die Deutschen nehmen. Mach mal auf. Meine Finger tun so weh vom Lego. Was haben wir drin? Wir haben ein 25th Anniversary Coin. Mashallah, Bro. Haben sie das mal richtig gemacht? Ihr wisst ja noch, der letzte, der Shining Fate Set, wisst ihr noch? Da haben sie das so behindert gemacht. Ich weiß nicht, wer ihnen ins Hirn geschissen hat, den Rand machen an dieser Karte, aber das ist jetzt korrekt. Ich muss sagen, das finde ich super gut, so, dass sie das so gemacht haben. Und natürlich zwei Celebrations hat jeweils jeder rein. Yep, zwei. Das heißt, wir haben noch acht. Ich kann kein Mathe, sorry. Mein Hirn ist gerade am Schissen, sorry. Ich weiß nicht, warum. 16, ja, 16. Jesus Christ. Mein Hirn hat gerade gemacht. Gucken wir da. Da hat es Gardevoir. Vielleicht kann ich Glück. Und noch einmal gerade. Jesus Christ, wieso fühlt sich das so heavy an? What the fuck? Wieso habe ich das weggenommen? Hat es überhaupt gut? Es hat nichts drin. Es ist so heavy, man, Alter. Okay, nichts. Ah, jetzt gehen wir zu der guten. Iii, fuck you. Fuck you, bitch. Sorry. Sorry, das Set ist einfach so gut. Ich kann mich nicht kontrollieren. Dialga, Zekrom, Reshiram und zum Schluss ein. Oh, Mew, die Karten sind so gut. Ich liebe die, die sind so nice. Die sind phänomenal, Baby. Baby, die sind so gut. Ich liebe die Sets. Oh, meine Lieblingsstarter. Oshawott, Snivy und Tepig, man, alle. Ja, gut, von denen kenne ich die englischen Namen, die deutschen nicht. Ah, Mann. Das sind wirklich meine Lieblings von allen. Es ist, wie schon gesagt, Schwarz und Weiß ist mein Lieblings gewesen. Ich weiß nicht, warum, aber es ist legit einfach mein absolutes Lieblings-Pokémon gewesen, Alter. Vielleicht nicht vom Gameplay her und alles, aber einfach von den Pokémons her, glaube ich, ist es wirklich mein Favorite gewesen. 25th Anniversary Coin, ein super geile Kärtchen und wie vorher, nice. Jesus Christ, die haben sie aber reingeklatscht da rein, Mann. Fucking hell. Really? Schon wieder ein Darkness Ablaze? Alter, gib uns mal etwas Neues, Alter. Fucking Darkness Ablaze, Mann, Alter. Das ist einer von den drei neuesten, die werden cool, Alter. Jesus Christ, Alter. Irgendetwas hat das, die Frage ist, was. Ich habe schon lange von den Normals, der erste ist, glaube ich, noch etwas Gutes, der Rest bisher noch nicht. Darkrai, gut. Ah, Celebration. So, hoffen wir auf etwas gut. Oh, damn, boy! Dark Gyarados, oh mein Gott, Alter, nice, Alter, das ist wieder so ein Team Rocket, du siehst das R. Oh, nice, Alter, die Karten sind so bassen aus, Alter. Ich finde die Reprints von der Alten so geil, Alter. Schade, dass nicht jedes Eis hat, das wäre noch cool gewesen. Weißt du, wenn du jedes einzelne hat Eis drin, das wäre halt noch ziemlich nice gewesen. Weil der vorige Anniversary Set, Generations, hat jede zweitletzte Karte, hat mindestens so eine andere Karte, aber keine Ahnung, Alter. Ich weiß nicht, das ist aber nice, Alter. Oh. Zum Schluss Solgaleo, sehr schöne Karte, wie immer, alle. Ich bin nicht enttäuscht, man, Alter. Ich glaube, man hat noch einen. Ich glaube, ich fortschmeißen oder so. Nee. Ist das richtig aufgemacht? I guess. Das Gefühl, ich habe es falsch aufgemacht. What the fuck? Weg mit dir. Dann haben wir hier Kyogre. Ach, ich liebe die Karte. Und Lugia und Zacian V. Nice. Wie schon gesagt, Jungs, wir werden jetzt langsam, aber sicher mehr und mehr Doubles sehen. Und ich meine, ich habe da fucking 8 fucking Tins alle. Also da könnt ihr euch wahrscheinlich vorstellen, dass da wahrscheinlich verdammt viele Doubles jetzt kommen werden von den meisten. Nur die zweitletzte wird wahrscheinlich etwas Neues sein, weil ich glaube, wir haben vom Base alle 25 nicht. Ich meine, bro, wir haben sogar Dings bekommen, Shiny Mew, Alter, von dem Set, Alter. Good Lord, Alter. Mehr kann ich mir nicht wünschen, Alter, für das momentan. Das lassen wir da. Die Münze lassen wir da. Das ist X und Y. Ich habe vergessen. Chestnut. Phoenix. Irgendwas mit vier irgendetwas. Froakie, oder so irgendetwas hat er geheißen. Also, was wird unsere Karte da sein? Wir haben. Kannst du bitte rauskommen, Bro? Celebrations. Und hinter Celebrations ist Darkness Ablaze. Haben wir nicht gerade Darkness fucking Ablaze, Mann? Schon wieder, besser gesagt. Warte schnell, warte schnell. Oh mein Gott, Alter. Tönt etwas anderes sein, Mann, Alter. Nicht nur fucking Darkness Ablaze, Mann. Die haben nicht angeworben, ah ja, jede einzelne wird Darkness Ablaze sein. Fucking hell, ich weiß nicht, wo das ist, Mann, Alter. Was? Nicht! Es war weiss gewesen. Es sollte eigentlich etwas drin sein. Nicht, basically nicht. Super. Schön. Good Lord, Mann, Alter. Ja, komm, wir sind hier am Celebraten mit Celebrations und nicht mit fucking Base Set, Mann, Alter. Machen wir auf, wieder da. Okay. Oh Mann, ich finde, die Karten sind so schön, alle, Mann, alle. Oh mein Gott, Alter. Die Lugia-Karten, Mann, Alter. Bruh. Uff, die sehen so schön aus. Könnt ihr mal schauen, mal. Groudon, Alter. Oh. Die Cosmog, ich finde es so herzig. Lunala, uff, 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 bruh. Die sind so gute Karten, Alter, wirklich. Wo ist der nächste? Habe ich da noch irgendetwas? Habe ich vorhin einen vergessen aufmachen? Okay, in dem Fall. So. So. Weg mit dir. Dann die Alga, Kyogre und... Oh, Rocket Zapdos! Nice! Alter, nochmal ein Zapdos, Alter. Die sehen so cool aus, Alter. Oh, die Reprints. Die sehen so cool aus. Und wir haben noch einen Zeki. Aber damn, der Rocket Zapdos sieht brutal aus, Alter. Holy smokes, baby. Oh Mann, wir haben da nochmal einen, habe ich schon gesagt, obwohl ich nicht gesehen habe vorher. The fuck? So, wir haben Zeki, Reshi, Giraldon und dann... Oh, Flying Pikachu, Mann! Ich finde das so herzig, Bro. Jetzt habe ich ein Double. Freue ich mich. Freue ich mich. Ich liebe die Karte doppelt haben, muss ich ehrlich gesagt sagen, mal alle. Und wenn so ein Miniset ist wie das, auch irgendwie am meisten mal. Weil ab und zu hast du einfach Pech, habe ich das Gefühl. Ah. RIP. Nice, Alter. Gehen wir gerade zum nächsten über. Der nächste Tin ist. Das ist Sun and Moon gewesen. Litten, kann ich mich noch erinnern. Rowlet, die Eule. Und ich muss ganz ehrlich sagen, wie der Wasser kann, weiß ich nicht mehr. Obwohl der Wasser mein Lieblings war, von all den drei, muss ich ehrlich sagen. Habe ich es überhaupt aufgeschrieben? Bro, what the fuck? Geh auf! So. Den Müll mit dir. Schnell aufmachen da. Voilà. Wieder eine Münze. Wieder ein schönes Bild. Nice, das rauskommt. Alter! Really? Darkness Ablaze? Schon wieder, ey. Chill jetzt mal, die wollen wirklich den Stack von denen loswerden. Ich glaube, das ist ultra unbeliebt gewesen, deswegen haben sie so viel von dem Scheiß da rein, Mann, Alter. Fucking hell, Mann, Alter. Jesus Christ. Ja, wenn du so den Code seht und nimmst, mir ist scheißegal, Alter, Jesus Christ. Das ist so ein Müllset, Mann, Alter. So, tut mir leid, Alter, aber fucking hell, Mann, Alter. Nein, wirklich, Alter. Jesus Christ, Mann. Jetzt kommen wir zu der guten Karte. Oh. So. Ach, krass. Ich weiß nicht warum, ich finde die Karte so herzig. Oh Mann, das Set, das ist so gut, Alter. Also, wie gesagt, scheißegal. Cosmog. Messer da, Jesus Christ. Yveltal. Zekrom. Oh, Mew. Oh, Mew. Sieht so herzig aus, Alter. Egal, das ist schlimm jetzt. Da haben wir ja gesehen. Kyogre. Ja, Mann! Oh! Birthday Surprise Pikachu. So schön. Ich finde die so gut, Mann. Nice, Mann. Oh! Oh! Spaghetti. So, jetzt gerade da, hast du ein bisschen angeschnitten, weil ich keinen Bock auf fucking so geiles Set. Und ganz zum Schluss habe ich noch etwas Gutes, was ich noch habe. Das habe ich eben wirklich ganz zum Schluss gelassen. Ich hätte vielleicht können die Tins haben. Ich habe die grosse Box machen. Ich habe gefunden, komm, die Tins brauchen das Weile, bis ich sie aufmache. Immer die Münzen zeige. Die Gen 2, komm, da müssen wir auch noch einen Boys alle natürlich alle. Flamely, Carnimanium und wie auch immer der Pflanzenkreis hat. Wo der Pflanze auch wieder mein Favorite ist. Wieso vergesse ich den Namen von meinem Favorite? Bruh, really? Darkness a fucking Blaze? Willst du mich fucking nüsseln, Mann, Alter? Wenn da rein kein Giga Chat Charizard ist drin ist, wieder auf der Packung, dann weiß ich auch nicht weiter. Irgendetwas Gutes ist drin. Nicht. Nice. Ich habe jetzt gerade gemeint, ich habe etwas glänzend gesehen. Sweet. Gut gesehen, dass das jetzt, dass die normale Karte so viele gute Karten geben. Ey. Gott, Gott, Alter. Ah, so schön. Machen wir die gute Karte jetzt auf, und zwar Celebration. Yeah, ich bin eingegangen, Jungs. Ich bin gerade super eingegangen. Ich sehe links und rechts nicht viel von da wegen der Kamera, aber Jesus Christ, ich bin eingegangen. Help. Help me. Help. So. Ich muss die wirklich kurz schauen. Jesus. Cosmog, Yveltal und Palkia und Lunala. Ja, leider nicht gekommen. Schade, schade. Schokolade kann man nicht immer hoffen. Ja, okay, ich meine, ich sage das zwar, aber ich kann jetzt eigentlich wirklich alles, glaube ich, einmal. Jesus Christ. Power. Krass, ja. Weg mit dir. Kyogre. Reshiram. Groudon. Und oh, Pikachu. Oh, ich liebe die Karten, die sind so gut. Yeah. Ja, dreimal habe ich den jetzt, gell? Oh, das ist so Baby. Ich liebe die Karten. Die sind so gut, Mann, alle. Jetzt wirklich alle. Oh, Baby. Ich sterbe da, man, Alter. Wie die Karten einfach so bassen sind. What the fuck? Nice. The fuck ist das? Na egal, kann ich nicht sagen. Solange alles da hinten noch. Ja, das ist gut. Lass mich raten. Ah ja, was wäre sonst etwas anderes gewesen, außer Darkness Ablaze? Alter, im grossen Paket, wo ich noch habe, die letzte Zeit hat es auch noch ein paar gehabt. Wie hat alles Darkness Ablaze ist? Ich schwöre auf Gott, Alter. Ich finde, da müssen sie sich ein bisschen schämen. Ich habe eigentlich gehofft, ah, viele neue Karten. Weißt du, von dem neuen Set und nicht fucking Darkness Ablaze. Was ist da? Irgendetwas hat es drin anscheinend. Oh Mann, wieso gebe ich mir auch noch nie? Und was hat's? Oh, Eternatus, wow. Ja, tun wir ihn trotzdem im Stapel rein. Jetzt gehen wir wieder zu den Good Boys, zu der Celebration. Das ist so ein geiles Set, Alter. Yeah. Yeah, Baby, eine von meinen Lieblingskarten. Ich weiß nicht warum, ich finde das so herzig, Alter. Einfach Lilly so, dann nimm ich Plushi. Kyogre und Hammer. Xerneas und Hammer. Oh, nice. Ich liebe die Double. Ich weiß nicht warum, aber es ist so gut, Alter. Wird wahrscheinlich basically nicht wert sein, leider, aber I don't give a fuck. So, irgendwas habe ich Glanze gesehen, keine Ahnung was. Oh, what the fuck, das sieht geil aus. Team Magmas Groudon, wie ich schon gesagt, das ist der blablabla Pokémon, weißt du? Oh shit, Niere, das ist geil, Alter. Nice, man. Damn, das sieht cool aus, man, Alter. Sag ja, brutal, Alter. Wow, Alter, das habe ich nicht gesehen, dass es noch so andere. Ja, okay, ich meine, es müsste halt. Das wäre ein bisschen boring, hätte es nur ein paar. Die sind aber nicht Number, das sind so ganz spezielle Karten, wirklich für die Celebration Set. Ich frage mich wirklich, wie viel es hat. So. Ja, der nächste Pin. Haben wir nur noch zwei Boys. Dann gehen wir eigentlich über zum Finale. Piplup. Seht ihr den Piplup? Piplup, Baby. Bro, wenn ihr da seht, ich bin so eingehängt, Alter. Was denkt ihr, Jungs? Was könnte sein? Etwas anderes als ein Darkness Ablaze? Oder ich wette, es ist der neueste Set, Fusion Strike. Ah nein, Darkness Ablaze. Wer hätte es gedacht? Fucking hell, Alter. Jesus Christ. Also das ist wirklich full mit denen, Alter. Einfach nur die loswerden. Also der Tin-Set weiss ich, das wird etwas sein, was man nicht nochmal fucking kaufen muss. Alter. Einmal länger. Also du hast es halt wirklich in deiner Collection. Es hat irgendetwas drin anscheinend. Und was wird es drin haben? Und zwar ein Crobat. Nice. Ah, das ist sogar ein Alt Art. Nice. Also Alt Art, full. Wow, super schön. Es tut mir leid, aber so hype bin ich wirklich nicht. Nach dieser geilen fucking Celebrations Card, das ist eigentlich nur eins. Boring. Habe ich überhaupt einen Evolving Skies aufgemacht in dem drin? Also sie sind wirklich cool gewesen. Außer Celebrations, das glaube ich nichts Interessantes da in diesen Sets drin. Es hat noch ein paar Vivids und so, aber ansonsten, ja. Nein, was soll ich sagen? Hoho, Zekrom. Yes! Ich liebe die Karte so sehr. So geil. Oh Mann, ey. Oh Mann, die sind so gut. Ich liebe die. Ich habe noch mal eine, gell? So. Ah, nee. Fuck. Ich habe einfach irgendetwas gemacht. Bitte. Oh, nice. Poggers, dit? So. Ah, und das ist der neueste. Gerade zum Schluss so noch mit. Gott, ich bin so schlecht mit Pokémon nehmen, sorry. Celebration und was denkt ihr? Und? Wow, etwas Neues. Ablaze Darkness. Sie haben eigentlich angeworben, dass es immer random wird, by the way. Irgendetwas Gutes anscheinend. Ich bezweifle es. Ah, nein, wie? Okay. Schön. Null Hype. Oh, okay, gut. Yeah, pull that shit, boy. Pull it. Pull it. Was haben wir? Ein Zekrom. Und eigentlich, was ich machen soll nachher, ist etwas anderes. Und zwar eins hinterher. Der Wein wird vielleicht schon gezeigt, was es sein könnte, aber nicht so schlimm. Also. Dann wir da führen. Und was ist das so Schönes? Wir haben ein Zamazenta. Wie? Ein Palkia? Oh, leider, Jungs, tut mir leid. Irgendetwas Gutes. Oh! No way! Sicher nicht, alles so geil! Wow, ein Gardevoir, Alter! Sehr weird aus, muss ich sagen, aber ich bin froh, mein Lieblings-Pokémon zu bekommen, als irgendwie eine spezielle Variant. Nice! Holy shit, Niere. Damn, Alter! Ist die letzte gewesen, gell? Oder hat es noch eine? Irgendwo unter all dem Müll. Nice, Alter. Oh, das freut mich, Alter. Das ist wirklich noch so viele Karten, wo du einfach zum Schluss bist. Ich pull. How the fuck nicht dann? Wie sind das so viele noch neue, die ich nicht gesehen habe? Jesus Christ. Damn, boys. Damn. Jungs, das ist der letzte Mini-Tin gerade gewesen. Sorry für die Lautstärke von außen. Jetzt kommt der Big Boy zum Schluss. Also ich sag Big Boy, ich übertreibe es jetzt. Also nimm es nicht zu sehr. Das nächste ist eigentlich billiger als die Tins. Aber es wird mehr Anschauliches haben. Sagen wir es mal einfach wirklich so, Alter. Also, ich mach's mal ready und weil ich muss es ein bisschen aufräumen da. Also gebt mir ein bisschen und dann fange ich gerade an. Ich meine, für euch wird's 2 Sekunden nachnehmen. Also, so Boys, und ganz zum Schluss haben wir ein ETB. Sie haben sich entschuldigt dafür, dass ich es aufgeschnitten habe, aber es ist ja nicht so, dass ich nicht vorher das aufmache. Aber, das ist nice. Was sie mir noch gegeben hat, ist eine Promo. Yep, einfach so, eine schöne Promo. Vielleicht denken die, die jetzt schauen, so Jesus Christ Kleber, aber es ist zum Glück auf dem Dings drauf, deswegen sage ich, ist noch voll okay. Ein Ultra Beast. Oh, ein Ultra Beast. Okay. Nicht schlecht. Also sagen soll, aber es sieht schön aus, Alter, Bro. Ich liebe den Stil da, was ich gemacht habe. Ja, immerhin hat sie mir das. Der letzte, was ich gekauft habe, hat mir das nicht gesleeved, meine Promo-Card, die er mir gegeben hat. Sehr liebe sie. Juhu. I guess, wir machen es gerade so. Ah, einfach gesagt, ist schon gut. Jetzt halt damals bestellt. Ja, okay, ich bin halt, wie schon gesagt, hätte ich jetzt das gekauft zum Sammeln und ich hätte jetzt einen Schade gesehen, ich wäre durchgedreht in dem Moment. Ich hätte gesagt, nein, bitte, shit, gib mir einen anderen. Aber nein, das habe ich nicht. Ich bin wirklich am Kaufen, zum halt den Shit einfach schön aufmachen für die Boys. So, da haben wir. Da rein werden wir sehen, was das alles drin hat. Das ist das Heftchen, wo das meistens eigentlich drauf steht, jo, was kannst du alles sammeln in dem Set. Ich bin gespannt, das aufzumachen und zu schauen. Aber fürs Erste machen wir das auf. Wir haben das, wir haben natürlich den Fluff, der da drin ist, um das schön zu füllen. Das sind die official Regeln, wie man das Spiel spielt, wenn du unbedingt der allerbeste sein willst im TCG. Der Fluff, um das zu füllen. Und dann haben wir hier alles Shit. So. Erstens schauen wir mal, was haben wir alles für gute Karten. Wir haben natürlich Celebrations, recht viel, 10 glaube ich, weiß nicht. Dann haben wir, really, oh mein Gott, kann ich das sagen, Vivid eine, du willst mich aber verarschen. Really, von der neuesten jeweils nur eine und Darkness Blade. Das sind fully Säcke, Mann, Alter. Es tut mir leid, Alter, aber holy bejesus, Alter. Ich hätte doch können fucking Dings nicht tun, Evolving Skies 2, weißt du, vom neuesten, aber nein, tu mir Darkness Ablaze rein. So fully Säcke, ey. Nein, wirklich, aber egal. I digress, wie man so schön sagt. Dann haben wir die geile, wie nennt man das, Alter? Einfach zum die Karte reinstecken, Alter. Die sind ganz, ganz geil, Alter. Ich finde sie super schön. Dann haben wir natürlich ein Batzen Energies, wenn du halt ein Deck zusammenbildest, jeweils was du hast, hast du dann mal genug. Und überraschenderweise hat das Set noch ein paar Sachen. Also erstens mal hat's die Fuckers, die Dices und eine schöne Dice, muss ich noch sagen. Die Geile finde ich super cool. Dividers, um deine Karte zu dividen. Und was es noch hat, ist das da. Ein kleiner Promo-Pack. Ich mache das auf, weil ich will das nicht so lange, ganz ehrlich gepackt. Weil ich glaube, ja, das hat, glaube ich, das ist nur eine drin, wahrscheinlich. Ah nein, ich lasse es zu, ich lasse es zu, weil ich habe gemeint, es hat noch eine drin, dann lassen wir das zu. Ja, neue Greninja. Star, Greninja Star heißt das, glaube ich, wenn ich mich nicht irre. Das ist auch eine sehr, sehr schöne Karte, muss ich sagen. Mir gefällt es. Me likey, I like this. Is cool, is swag. Okay, Boys. So, das ist eigentlich der letzte gewesen. Celebrations machen wir nachher auf und wir machen aber erstmal auf. Ja. Die fuck Boys. Es tut mir leid, ich hasse Darkness Ablaze so verstehen. Es hat jetzt irgendwie das Set, was so gut ist, einfach komplett zum Teil versaut, auch weil einfach die gefunden haben, ja, tun wir so die shitty ass Cards drin. Centiskorch habe ich schon, einfach japanisch, aber trotzdem. Wenn wir da auf die Seite mal. Ihr merkt, ich habe wirklich keinen Bock auf die. Ich will wirklich einfach so schnell an Celebrations gehen, aber ich will nicht das Spotlight wegnehmen von Celebrations. Ich bin doch nicht einmal lang. Dann machen wir auf ein Vivid. Da hat es auch noch eine gute Karte, wenn es vielleicht etwas Gutes sein wird. Und zwar Fat Gay Pikachu. Es hat irgendetwas. Schauen wir mal was. Was wird so schön sein? Ein Galarian Darmanian. Okay, da haben wir, glaube ich, schon. Deswegen geht es mir am Arsch vorbei. Dann haben wir noch Battle Styles. Fuck das Set, ist auch so ein shitty Set, finde ich. Hat mir so sehr ins Bein geschossen, das Set immer wieder. Alter. Flapple, okay. Schön für den Flapple. Und noch ein Chilling Reign. Chilling Reign ist mir noch cool, muss ich sagen. Das ist ein Set, das ich sehr gerne kann. Ein paar richtig schöne Karten drin, kann mich nicht klagen. Der hat leider nichts, aber wie schon gesagt, ich finde Chilling Reigns brutal cool. Auch wenn es jetzt nicht drin hat, also ich hätte sehr, sehr schöne Karten in diesem Set gegeben. Kann mich nicht klagen. Gut, dann Fall, Boys. Jetzt sind wir Finale. Und zwar der letzte Push mit Celebration. Also für jetzt. Wie schon gesagt, in 2 Wochen müsste eigentlich noch die englische so ein Figurset kommen mit dem Big Pikachu und noch eine größere Box. Die kleine, die ihr gesehen habt, wird eine grosse Variation haben. Hast du mir nicht gesagt, eine ist so, umdrehen. Die führen, auch wenn es vielleicht eine gute Karte ist, scheißegal. Nice, nice, nice. Kann ich nicht sagen, tut mir leid, aber ich liebe die Karte. Cosmog, Yveltal und Zekrom. So. Wenn es irgendeine Karte gibt, ich werde mal nachschauen, vielleicht hat es irgendeinen geilen Reprint, der mir so mega gefällt. Aber bisher, was ich meine, bruh, die Team Rocket Card haben wir, glaube ich, bisher nur einmal gesehen, gell? Das ist super. Ein paar von den anderen haben wir ein paar Mal leider schon gesehen. Aber ich kann mir nicht klagen. Aber ich würde es einfach lustig finden, stell dir vor, dass es wirklich die eine Karte, wo ich nonstop irgendwie, wo ich doppelt gepullt habe von dieser Rare, wäre irgendwie eine von den Big Rares. Weißt du, was ich meine? Das wäre noch lustig im Fall. Dann sind wir zurück. Eins vorne. Schnell so zu, dass man nicht sieht. Professor's Research, Cosmon, Dialga. Oh, ich finde die so schön, alle. Ich finde die so schön. So. Bruh, bitte, alle. Bruh. Bruh. So, einfach schön so vor. Ah, leider haben wir schon gesehen, dass es etwas Gutes haben wird. Schade. Fuck man, meine Finger. Sorry, Boys. Aber schauen wir mal, was das sein könnte. Also, der ist ein Samazenta. Okay. Jetzt habe ich, glaube ich, den Hund zweimal, weil ich habe den anderen recht fucking oft gedroppt. Und. Garchomp C Level X. Cynthia's. Ah, das ist Cynthia's Garchomp sogar. Oh, nice, Alter. Damn, boy. Das ist brutales Set, man, alle. Wirklich, alle. Damn, das hat ein paar so schön. Das hat so schöne Karten drin. Das hat so geniale Karten drin. Das ist seit Shining Fates. Okay, ich will nicht böse reden über Evolving Skies. Evolving Skies ist auch wunderschönes Set gewesen. Es hat auch ein paar richtig geile Karten, kann muss ich ehrlich sagen. Ich rede jetzt halt leider nicht von den normalen, ich meine, normale sind normale, sondern einfach die Dings, die Alt Arts sind super genial gewesen. Ich meine, die paar, die wir gepullt haben. Aber ich muss trotzdem sagen, so an sich, das gefällt mir einfach viel mehr, weil du hast so viele gute Karten da rein, Mann. Ich meine, Jesus Christ, Alter. Dann haben wir gerade sehr abgelenkt, Alter. Wer hat über seinen Hund gehauen? Wer Nuttersohn macht das? Mew, sehr herzig. Cosmog, Reshiram und zum Schluss ein Xerneas, gut. Ich kann mir nicht klagen, Alter. Ich habe wirklich ein paar gute Karten. Ich habe alle Pokémon, die ich gerne habe, so als so wie alternative Dingsbums da, so die Reprints, habe ich bisher ein paar richtig, richtig favorable bekommen, die ich richtig liebe. Alter. Wirklich, ich kann mich nicht klagen. Alter. Ich kann mich nicht klagen. Kannst du mal bitte aufgehen, Bro? Aber kann nicht einfach. Oh Mann, es wird sich nicht reissen leider, weil mir ist egal, ob sich das reissen oder nicht. So, gerade umdrehen, machen wir da weg. Eine Führe. Ich glaube, es ist am besten so. Ich weiss, wir sehen, wenn es eine gute Karte ist, so hinterher gerade als erstes, aber wir wollen uns so überraschen, was dann der Dings ist, anstatt jetzt irgendwie zu sagen, jetzt kommt's. Oh, nice, Alter. Birthday Pikachu. Ich feiere die Karte, die ist so gut, Mann, Alter. Kann ich am Nedim eins geben zum Geburtstag. This is Nedim's Pikachu Birthday so und so. Die wird wahrscheinlich nicht competitively viable sein, die Karte, wieder mal. So geil. So. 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 Und gucken wir mal. Solgaleo, Zekrom, Dialga, Yveltal. Ich bin schon wieder im Müll eingehäufelt, Jungs. Es tut mir leid, wenn wir kurz noch eine Sekunde liegen. Nicht mehr viel! Fuck, nur noch 4, Jungs! Nee! Das hat so Spaß gemacht, aber ich möchte es einfach geniessen, solange man kann. Weil, ganz ehrlich, wenn man sich mehr kauft von denen und dann mehr und mehr aufmacht, dann regst du dich einfach auf. Lieber geniessest du es jetzt und sagst, damn, das sind ein paar gute Karten gewesen. Anstatt später dann irgendwie denkst du so, oh, ja wow, die habe ich schon, oh, die habe ich auch schon gesehen. Zum Schluss kaufst du dir einfach die Karte, die du willst. Weil ich glaube nicht, dass das ein teures Set sein wird, zum Kaufen jede einzelne Karte. Mit Ausnahme von wahrscheinlich, wie schon gesagt, meine Behauptung ist, wenn es ein Blastoise, also ein Turtok hat, als Dings, Reprint, es wird ein fucking Ding sein, Glurak, Alter. Und ich sage euch jetzt, Glurak ist immer so beliebt, dass das, ich sage dir jetzt, das wird wahrscheinlich der teuerste sein in dem Set, Alter. Ah, fuck, meine Finger. My fingers. Ah, Alter, kannst du. Can you please open up? The police. Allowed it, it's the police. Uhu, Professor's Research, nice, Alter, freue mich, Alter. Jetzt habe ich das zweimal, super. Wie schon gesagt, ich liebe jede Karte zweimal an. Cosmeon. Das heisst, mir würde eigentlich jetzt nur noch von diesen Base-Karten eigentlich nur noch Dings fehlen. Ein, wie heisst's, Mew Shiny, wo ich mit riesigen Glück irgendwie geholt habe, wo ich mich freue. Ich muss wirklich sagen, ich bin verdammt froh, dass ich das geholt habe. Ich finde es einfach insane, dass 25 ist. Einfach fucking, wie schon gesagt, ein Shiny, Alter. Hätte ich das nicht erwartet, dass es ein Shiny Mew ist im Fall, Alter. So, wieder ein schöner Professor's Research. Ich liebe die Karte. Zekrom, Ho und... Oh, damn, die sieht nice aus. Rockets Admin. Die, ich liebe die, Mann, Alter. Die sind so gut, die Karten, Mann, Alter. Leck mir, ey. Bruh. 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 B. Sorry. Ah, ich hab gemeint, Alter, so. Nee, kann ich so ein Leer. Ich hab einen Leer angeschmissen, aber ich hab gemeint, ich hab noch zwei. Ich hab nur noch eine, Boys. Aber ich schwör, Alter. So. Jesus Christ, man. Ich hab keinen Bock jetzt da. Für was habe ich 10, Mann? Nicht zum Essen. Okay, mir han en Mew, super, en Kyogre und haben wir noch etwas Schönes ganz zum Schluss. Jungs, hoffen wir's. Und zum Schluss haben wir noch, nicht langsam, machen wir schnell, einfach. Oh, Double Reshiram, Baby! Mein Lieblings. Ich kann zwar, ich weiß, Leute würden sagen, fuck, aber ich sage, oh. Sorry. Nice, Boys. Jungs, das hat Spaß gemacht. Das ist ein Set gewesen, wo ich mich gefreut habe und ich nicht beklagen kann und sagen kann, yo, das ist geil gewesen. Das ist phänomenal spaßig gewesen. Ich habe sehr, sehr Spaß daran, kann das machen. Also, schauen wir mal, was es noch da schön hat. Das sieht sehr, sehr gleich aus. Ich glaube nicht, dass es alles haben wird im Valhalla. Schauen wir mal, Subset hat es noch ein paar. Hat es überhaupt? Also, schauen wir mal, was hat es da so schön? Wir haben von der Base haben wir Ho, Reshiram, Kyogre, Palkia, Pikachu, Flying Pikachu, Flying Pikachu VMAX, Surfing Pikachu. Ah, haben wir Flying Pikachu VMAX? Ah, nein, ich glaube, wir haben leider nur den nicht. Oder ich weiß, wir haben Surfing Pikachu VMAX, aber Flying leider nicht. Schade. Ich glaube, das ist der einzige, wo es fehlt im Base. Schade. Geil. Aber immerhin Flying Pikachu, oder? Ich weiß, wir haben zwei Fat Pikachus bekommen, aber ich glaube, es ist beides der gleiche gewesen, oder habe ich nicht darauf geachtet? Zekrom, Mew, Xerneas, Cosmog, Cosmoem, Lunala, Zacian V. Was zum Fick ist der? Es ist doch die hat eine normale Lilly-Karte, Mann. Groudon, Zamazenta, Yveltal, Dialga, Solgaleo, Lugia, Professor's Research, Full Art und Mew. Blastoise, ich hab's gewusst. Das wird die wertvollste Karte sein in dem Set. Ich sag's euch jetzt schon, Jungs. Das ist die Karte, die am meisten wert sein wird. Wenn es ein Reprint Charizard in dem Set hat, das wird das sein, wo verdammt, verdammt schwierig sein wird. Also, ich sag's euch jetzt schon. Jetzt am Anfang teuer, später ein bisschen billiger und dann in 5 Jahren wird das irgendwie 200, 300 sein für die Karte. Ich sag's euch jetzt schon. Es hat ein Venusaur, es hat ein Imposter Professor Oak, what the fuck. Dark Gyarados, oh, der Team Rocket, stimmt. Rocket Zapdos, verdammt geil. Pikachu, oh, der Cleffa hätte ich noch gerne gehabt, der ist mega herzig. Shining Magikarp, Groudon haben wir, Rockets Admin, Mew EX, Gardevoir EX, das ist super. Ein Umbreon hat sogar noch, cool. Claydol, Luxury Level X, Garchomp Level X, Donphan. Wow, den schon lange nicht mehr gesehen, das Pokémon. Alter. Jesus Christ, Alter. Wir müssen wahrscheinlich noch ein paar haben. Dann hat es noch Reshiram, Zekrom. Oh, really, alles so geil. Mewtwo, Xerneas EX, Rayquaza EX und Tapu Lele. Really? Es hat noch ein Tapu. Damn, Alter. Also von den Classics haben wir nicht wenig. Wir haben schon recht viel, glaube ich. Wir haben, wie schon gesagt, Blastoise. Wir haben Gyarados, Team Rocket, Rocket Dingsbums da. Wir haben Pikachu, Cleffa Feldos, Shining Magikarp Feldos, Groudon haben wir, Rockets Admin haben wir, Mew haben wir nicht, Gardevoir haben wir, wo ich mega froh bin, mein Lieblings, wie schon gesagt, Umbreon Star haben wir nicht, Claydol Level X haben wir nicht, Luxray haben wir nicht, Garchomp, Cynthia's Garchomp haben wir. Dann, ich wundere mich, warum Donphan, Alter. Es ist irgendwie ein Alt Art oder so irgendetwas Spezielles. Wie wir weiss nicht, warum der da drauf ist, Alter. Das ist so weird, Alter. Haben wir noch natürlich die zwei Reshiram und Zekrom. Da bin ich so fucking froh gewesen, dass wir die geholt haben. Das ist so geil, Alter. Holy shit, ey. Mewtwo, Xerneas EX. Ja, okay, wie schon gesagt, da haben wir und der Rest haben wir nicht. Okay, viel von der Karte, von der Base Set. Wie schon gesagt, wir haben alles, außer, ich glaube, Flying Pikachu VMAX haben wir, glaube ich, nicht. Das ist der einzige, den wir noch nicht gepullt haben. Oder ist es? Nein, Surfing weiß haben wir gepullt, aber Flying weiß ich gar nicht. Müsste ich nachschauen, ich bin mir nicht sicher. Aber Boys, mir hat Spaß gemacht. Ich habe das geliebt, Alter. Das hat so Spaß gemacht, aufmachen, nach so langer Zeit mal wieder so ein gutes Set haben. Celebrations, meiner Meinung nach, ist es wert, Alter. Ich finde es genial. Es hat so viele gute Karten gehabt und du hast noch so viele Karten pullen und wir haben noch so viel gepullt, kann man ehrlich gesagt sagen. Wirklich, Alter. Es hat immer so viel gehabt, wo du auf einmal gesehen bist, wow, neu. Und wie schon gesagt, vom Base-Set, mein Glück war, ich habe Mew gepullt. Wahrscheinlich von der 25. Wird das eine von der schwierigsten Karten zum Pullen und eine von den Pikachus, weißt du, die VMAX da. Oder mir fehlt noch einer, aber wie schon gesagt, ich habe noch drei Boxen, die noch kommen, Boys, wo ich noch bestelle. Es gibt so eine kleine Kanne, wo bestellst, wo halt so wie eine Lunchbox, könnt ihr vielleicht erinnern, habe ich schon mal eins aufgemacht habe. Das kommt noch. Dann fehlt mir noch die Elite Box, also die ETB, wo ich jetzt aufgemacht habe, aber als Big, so eine Deluxe Edition von dem, die kostet 170 Stutz sogar. Und die ist insane. Die hat zwei Goldkarten drin, recht viele Celebrations drin, ich glaube 18 oder 20 oder so. Und recht viel Darkness Ablaze, definitiv. Ich wette auf alles, dass wir Darkness Ablaze verdammt viel drin haben. Und was fehlt mir noch? Irgendeins. Ah, und noch so ein Set, wo du so eine Fat Pikachu Figur bekommst und eine ganz spezielle Promo bekommst noch mit Fat Pikachu, wo ich sehr, sehr hype bin. Aber ansonsten, Boys, merci fürs Schauen. Wird wahrscheinlich ein Weile gehen, das Video. Jetzt momentan, Aufnahme ist fast 2 Stunden lang. Das heißt, ich muss noch vieles hin und her cutten. Ich werde wahrscheinlich eine Stunde wegcutten müssen. Weil es gibt recht viel so Downtime, wo ich Karten am Sortieren bin, blablabla machen bin. Aber es hat Spaß gemacht, zum das Shit aufmachen. Jungs, ich wünsche euch, gell? Hat sehr, sehr Spaß gemacht. Man sieht sich wahrscheinlich in zwischen 2 bis 3 Wochen wieder für die nächsten zwei, drei Sachen, die mir noch fehlen, die wir noch aufgemacht haben. Also, tschüss.